Cromwells letzte Nacht von Theodor Fontane, gelesen für LibriVox.org. Cromwells letzte Nacht. Mir sagt's nicht nur des Arztes ernste Miene, selbst fühl ich's, meine Stunden sind gezählt. Der tolle Traum, der mich vom Lager schreckte, er war nicht Ausgeburt des heißen Hirns, auch Stimme nicht des mahnenden Gewissens, er war ein Ruf aus einer anderen Welt, zum Hintritt vor den Richter mich zu rüsten. Ein wüster Traum, wüsst ich in nächster Nacht, wird mir der Schlaf ein gleiches Schrecknis bringen, so möchte diese Stunde noch der Tod statt jenes Stuart an mein Lager treten. Ernst stand er vor mir, um den nackten Hals trug statt des Schmucks er einen roten Streifen, und als er wie vordem zu leichtem Gruß nach dem Barett auf seinem Haupte fasste, nahm er den Kopf von seinem blut'gen Rumpf. Mein Auge schloss sich, als ich's scheu geöffnet, sah wieder ich den purpurfarbenen Streifen. Er winkte mit dem Finger mir zu folgen und schwand dann rückwärts schreitend in der Tür. Was schreckt das Traumbild mich des toten Mannes und weckt in mir den alten Aberglauben an eines Königs Unverletzlichkeit. Das Schwert des Henkers wär wie Glas zersprungen, wenn Gottes Will ihn unverletzlich schuf. Was ist die Unantastbarkeit des Königs? Nichts als ein Vorrecht, das die Zeit ihm leiht. Der kühne Norman, der bei Hastings Field den König Harald in den Staub geworfen, was war er Besseres als der Cromwell heut, der jenen Karl bei Marston Moor geschlagen? Es soll nicht mehr sein blutig Haupt mich schrecken. Es lebt in mir, ich war ein Gotteswerkzeug und auserwählt zu retten und zu strafen. Ich sah das Schiff vom Sturm umhergeschlagen, der Klippe nah, dran es zerschellen musste. Ich sprang hinzu, von seinem Platze drängt ich den schwachen Steuerer und mit sicherer Hand lenkt ich das Schiff als Lotse in den Hafen. Es war noch immer, galt's ein Volk zu retten, das Rechtes stärkern nicht das schlechtste Recht. Dass sich mein Tun mit seinem Tod besiegelt, es war Notwendigkeit. Er musste sterben, es war sein Blut der Mörtel meines Baus. Wenn in die Sendung, die an mich ergangen, ich Selbstsucht, Stolz und Eitelkeit gemischt, so weißt du, Gott, der meine Nächte kennet, wie für mein Unrecht bitter ich gebüßt. Mein Leben war das Leben des Tyrannen. Ob nimmer auch in Blut ich mich gebadet, Hass fand ich dort, wo festen Arms ich drückte, und Eifersucht, wo milden Arms ich hob. Erfüllt ist meine Sendung. Gott, ich wollte des Mannes Blut, wär nicht an meinen Händen. Hab ich gefehlt, sei mir ein gnädiger Richter. In deine Hand befehl ich meinen Geist. Ende von Cromwells letzte Nacht. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Boris Greff. Erinnerung von Eduard Mörike. Gelesen für LibriVox.org. An K.N. Jenes war zum letzten Male, dass ich mit dir ging, o Klärchen. Ja, das war das letzte Mal, dass wir uns wie Kinder freuten. Als wir eines Tages eilig durch die breiten, sonnenhellen, regnerischen Straßen unter einem Schirm geborgen liefen, beide heimlich eingeschlossen wie in einem Feenstübchen, endlich einmal Arm in Arme. Wenig wagten wir zu reden, denn das Herz schlug zu gewaltig. Beide merkten wir es schweigend, und ein jedes schob im Stillen
des Gesichtes glühende Röte auf den Widerschein des Schirmes. Ach, ein Engel warst du da, wie du auf den Boden immer blicktest und die blonden Locken um den hellen Nacken fielen. Jetzt ist wohl ein Regenbogen hinter uns am Himmel, sagt ich, und die Wachtel dort im Fenster, deucht mir, schlägt noch eins so froh. Und im Weitergehen dacht ich unserer ersten Jugendspiele, dachte an ein heimatliches Dorf und seine tausend Freuden. Weißt du auch noch, frug ich dich, Nachbar Büttnermeisters Höfchen, wo die großen Kufen lagen, drin wir sonntags nach Mittag uns immer häuslich niederließen, plauderten, Geschichten lasen, während drüben in der Kirche Kinderlehre war. Ich höre heute noch den Ton der Orgel durch die Stille ringsumher. Sage, lesen wir nicht einmal wieder, wie zu jenen Zeiten, just nicht in der Kufe, mein ich, den beliebten Robinson? Und du lächeltest und bogest mit mir um die letzte Ecke, und ich bat dich um ein Röschen, das du an der Brust getragen, und mit scheuen Augen, schnelle, reichtest du mir's hin im Gehen. Zitternd hob ich's an die Lippen, küßt es brünstig zwei- und dreimal. Niemand konnte dessen spotten, keine Seele hat's gesehen, und du selber sahst es nicht. An dem fremden Haus, wohin ich dich zu begleiten hatte, standen wir nun, weißt, ich drückte dir die Hand und dieses war zum letzten Male, dass ich mit dir ging, o Klärchen. Ja, das war das letzte Mal, dass wir uns wie Kinder freuten. Ende von Erinnerung. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Boris Greff. Das Herz von Daniel Kasper von Lohenstein. Gelesen für LibriVox.org. Das Herz, Sonett. Nicht zürne, dass mein Herz so heißen Brand ausübet, weil deine Schönheit selbst der Flammen Zunder hegt, Schuld und Entschuldigung in ihren Augen trägt. Das Meer kann nicht dafür, dass sich der Himmel trübet, sich mit der Wolk umarmt, der Erde Dünste liebet. Die Sonne ist's, die das Salz in allen Dingen regt, der Klüfte Glut beseelt, den Geist der Welt bewegt, so Schnee als Eise Brand den Steinen Leben gibet. Soll meine Seele nun entseelter als ein Stein, mein Herze frostiger als Eiseszapfen sein? Es brennt und ist von Lieb als schmelzend Erz zerronnen. Denn Lieb ist ja die Glut der Seelen. Sie erfüllt mit Feuer unser Herz, das aus den Augen quillt. Die sind der Liebe Brunn, der Seele lichte Sonnen. Ende von Das Herz. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Sonja. Der Hünenstein von Annette von Droste-Hülshoff. Gelesen für LibriVox.org. Der Hünenstein. Zur Zeit der Scheide zwischen Nacht und Tag, als wie ein siecher Greis die Heide lag und ihr Gestöhn des Mooses Teppich regte, krankhafte Funken im verwirrten Haar elektrisch blitzten und ein dunkler Mar sich über sie die Wolkenschichte legte. Zu dieser Dämmerstunde war's, als ich einsam hinaus mit meinen Sorgen schlich und wenig dachte, was es draußen treibe. Nachdenklich schritt ich und bemerkte nicht des Krautes Wallen und des Wurmes Licht. Ich sah auch nicht, als stieg die Mondesscheibe. Grad war der Weg, ganz Sondersteg und Bruch, so träumt ich fort und wie ein schlechtes Buch, ein Pfennigsmagazin uns auf der Reise von Station zu Stationen plagt, hab zehnmal weggeworfenes ich benagt und fortgeleiert überdrüss'ge Weise. Entwürfe wurden aus Entwürfen reif, doch wie die Schlange packt den eigenen Schweif, fand ich mich immer auf derselben Stelle.
Da plötzlich fuhr ein plumper Schröterjach ans Auge mir, ich schreckte auf und lag am Grund um mich des Heidekrautes Welle. Seltsames Lager, das ich mir erkor, zur rechten, linken schwoll Gestein empor, gewaltge Blöcke, rohe Porphyrbrode, mir überm Haupte reckte sich der Bau, langhaarige Flechten rührten meine Brau, und mir zu Füßen schwang die Ginsterlode. Ich wußte gleich, es war ein Hünengrab, und fester drückt ich meine Stirn hinab, wollüstig saugend an des grauen Süße, bis es mit eisgen Krallen mich gepackt, bis wie ein Gletscherbronn des Blutes takt, aufquoll und hämmert unter Mantel fließe. Die Decke über mir gesunken schief, an der so blass gehärmt das Mondlicht schlief, wie eine Witwe an des Gatten Grabe vom Hirtenfeuer Kohlenscheite sahen, so leichenbrandig durch den Thymian, daß ich sie abwärts schnellte mit dem Stabe. Husch fuhr ein Kiebitz schreiend aus dem Moos, ich lachte auf, doch trug wie bügellos mich Phantasie weit über Spalt und Barren. Dem Wind hab ich gelauscht, so scharf gespannt, als bring er Kunde aus dem Geisterland, und immer mußt ich an die Decke starren. Ha, welche Sehnen wälzten diesen Stein? Wer senkte diese wüsten Blöcke ein, als durch das Heid die Totenklage schallte? Wer war die Drude, die im Abendstrahl mit Ruhn und Spruch umwandelte das Tal, indes ihr goldnes Haar im Winde wallte? Dort ist der Osten, dort drei Schuh im Grund, dort steht die Urne, und in ihrem Rund ein wildes Herz, zerstäubt zu Aschenflocken. Hier lagert sich der Traum vom Opferhain, und finster schütteln über diesen Stein die grimmen Götter ihre Wolkenlocken. Wie sprach ich Zauberformel? Dort, am Damm, es steigt, es breitet sich wie Wellenkamm, ein Riesenleib, gewaltgar, höher immer. Nun greift es aus mit langgedehntem Schritt, schau, wie es durch der Eiche Wipfel glitt, durch seine Glieder zittern Mondenschimmer. Komm her, komm nieder, um ist deine Zeit, ich harre dein, im heil'gen Bad geweiht. Noch ist der Kirchenduft in meinem Kleide, da fährt es auf, da bald es sich ergrimmt, und langsam eine dunkle Wolke schwimmt, es über meinem Haupt entlang die Heide. Ein Ruf, ein hüpfend Licht, es schwankt herbei, und »Herr, es regnet«, sagte mein Lakai, der ruhig übers Haupt den Schirm mir streckte. Noch einmal sah ich zum Gestein hinab. Ach Gott, es war doch nur ein rohes Grab, das armen, ausgedorrten Staub bedeckte. Ende von Der Hünenstein. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Boris Greff. Ich und Du von Bruno Wille. Gelesen für LibriVox.org. Ich und Du. Wir hielten uns umschlungen, Nachtodem hauchte mild, der Junimond durchblaute Gebüsch und Gras gefillt. Ich staunte in die Landschaft, die lag so fremd, doch klang, geheim aus Sternenmeeren, ein heimatlicher Sang. Ich staunte in dein liebes, mondbleiches Angesicht, auf deine Augengrunde erklomm ein fremdes Licht. Und dich auch sah ich staunen, die Lippen zuckten stumm, so weh war unsere Liebe, wir ahnten wohl, warum. So weh, ob Mund an Munde auch süßen Taumel trank, so weh, ob Aug in Auge auch Liebe tief versank. Wir fühlten Herz an Herzen, wie ewig, dich und mich, ein banger Abgrund scheidet, wir sind ja du und ich. Wir schluchzten auf vor Heimweh, die Heimat liegt so weit, dort hinter Sternenmeeren, weit in der Ewigkeit.
dort in der Heimat findet dies bange Schmachten Ruh, es fließen ineinander, o selig, ich und du. Ende von Ich und Du. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Mahomets Traum in der Wüste von Caroline von Günderode, gelesen für LibriVox.org. Mahomets Traum in der Wüste. Bei des Mittags Brand, wo der Wüste Sand kein kühlend Lüftchen erlabet, wo heiß vom Samum nur geküsset ein grauer Fels die Wolken grüßet, da sinket müd der Seher hin. Vom trügenden Schein will der Dinge sein, sein Geist betrachtend hier trennen. Der Zukunft Geist will er beschwören, des eigenen Herzens Stimme hören und folgen seiner Eingebung. Hier flieht die Gottheit, die der Wahn ihm leiht, der eitle Schimmer zerstiebet, und ihn, auf den die Völker sehen, den Siegespalmen nur umwehen, umkreist der Sorgen dunkle Nacht. Des Sehers Traum durchflieget den Raum und all die künftigen Zeiten. Bald kostet er in trunkenem Wahne die Seligkeit gelungener Plane, dann sieht er seinen Untergang. Entsetzen und Wut mit wechselnder Flut kämpfen im innersten Leben. Von Zweifeln, ruft er, nur umgeben, verhauchet der Entschluss sein Leben, eh Reu ihn und Misslingen straft. Der Gottheit Macht zerreiße die Nacht des Schicksals vor meinen Blicken. Sie lasse mich die Zukunft sehen, ob meine Fahnen siegreich wehen, ob mein Gesetz die Welt regiert. Er spricht's, da bebt die Erde, es hebt die See sich auf zu den Wolken, Flammen entlodern den Felsenklüften, die Luft, erfüllt von Schwefeldüften, lässt träg die müden Schwingen ruhen. Im wilden Tanz umschlinget der Kranz der irren Sterne die Himmel, das Meer erbraust in seinen Gründen, und in der Erde tiefsten Schlünden streiten die Elemente sich. Und der Eintracht Band, das mächtig umwand die Kräfte, es schien gelöset, der Luft entsinkt der Wolken Schleier, und aus dem Abgrund steigt das Feuer und zehret alles Irdische auf. Mit trüberer Flut steigt erst die Glut, doch brennt sie stets sich reiner, bis hell ein Lichtmeer ihr entsteiget, das lodernd zu den Sternen reichet und rein und hell und strahlend wallt. Der Seher erwacht wie aus Grabesnacht und staunend fühlt er sich leben, erwachet aus dem Tod der Schrecken, hart zagend er, ob nun erwecken ein Gott der Wesen Kette wird. Von Sternen herab zum Seher hinab ertönt nun eine Stimme, verkörpert hast du hier gesehen, was allen Dingen wird geschehen, die Weltgeschichte sahst du hier. Es treibet die Kraft, sie wirket und schafft in unaufhaltsamem Regen. Was unrein ist, das wird verzehret, das Reine nur, der Lichtstoff wehret und fließt dem ewigen Urlicht zu. Jetzt sinket die Nacht und glänzend ertagt der Morgen in seiner Seele. Nichts, ruft er, soll mich mehr bezwingen. Das Licht nur werde, sei mein Ringen. Dann wird mein Tun unsterblich sein. Ende von Mahomets Traum in der Wüste. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Sonja. Meine Grabschrift von Ferdinand Sauter. Gelesen für LibriVox.org. Meine Grabschrift. Viel genossen, viel gelitten, und das Glück lag in der Mitten. Viel empfunden, nichts erworben, froh gelebt und leicht gestorben. Fragt nicht nach der Zahl der Jahre, kein Kalender ist die Bahre, und der Mensch im Leichentuch bleibt ein zugeklapptes Buch. Deshalb, Wandrer, zieh doch weiter, denn Verwesung stimmt nicht heiter. Ende von Meine Grabschrift. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Philine
von Johann Wolfgang von Goethe, gelesen für LibriVox.org. Singet nicht in Trauertönen von der Einsamkeit der Nacht. Nein, sie ist, o holde Schönen, zur Geselligkeit gemacht. Wie das Weib dem Mann gegeben, als die schönste Hälfte war, ist die Nacht das halbe Leben und die schönste Hälfte zwar. Könnt ihr euch des Tages freuen, der nur Freuden unterbricht? Er ist gut, sich zu zerstreuen, zu was anderm taugt er nicht. Aber wenn in nächt'ger Stunde süßer Lampe Dämmerung fließt und vom Mund zum nahen Munde Scherz und Liebe sich ergießt, wenn der rasche, lose Knabe, der sonst wild und feurig eilt, oft bei einer kleinen Gabe unter leichten Spielen weilt, wenn die Nachtigall Verliebten liebevoll ein Liedchen singt, das Gefangenen und Betrübten nur wie Ach und Wehe klingt, mit wie leichtem Herzensregen horchet ihr der Glocke nicht, die mit 12 bedächt'gen Schlägen Ruh und Sicherheit verspricht. Darum an dem langen Tage merke dir es, liebe Brust, jeder Tag hat seine Plage und die Nacht hat ihre Lust. Ende von Philine. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Boris Greff. Der Rattenfänger von Johann Wolfgang von Goethe. Gelesen für LibriVox.org. Ich bin der wohlbekannte Sänger, der vielgereiste Rattenfänger, den diese altberühmte Stadt gewiss besonders nötig hat. Und wären's Ratten noch so viele und wären Wiesel mit im Spiele, von allen säubre ich diesen Ort, sie müssen miteinander fort. Dann ist der gut gelaunte Sänger mitunter auch ein Kinderfänger, der selbst die Wildesten bezwingt, wenn er die goldenen Märchen singt. Und wären Knaben noch so trutzig und wären Mädchen noch so stutzig, in meine Saiten greife ich ein, sie müssen alle hinterdrein. Dann ist der vielgewandte Sänger gelegentlich ein Mädchenfänger. In keinem Städtchen langt er an, wo er's nicht mancher angetan. Und wären Mädchen noch so blöde und wären Weiber noch so spröde, doch allen wird so Liebe bang bei Zauberseiten und Gesang. Von Anfang. Ende von Der Rattenfänger. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Boris Greff. Der Regenbogen von Friedrich Rückert. Gelesen für LibriVox.org. Der Regenbogen. Wo der Regenbogen steht, steht ein golden Schüsselein. Wer bis dort hinübergeht, sieht es stehen blank und rein. In dem Schüsslein eingeschenket, steht ein goldener Himmelswein. Wer daraus nach Lust sich tränket, kann dann nimmer durstig sein. Hie und dorten, früh und spät, bin ich nach dem Schein gegangen. Wo er auf der Erde steht, nimmer konnt ich hingelangen. Nimmer konnt ich hingelangen, wo sich schenkt der goldene Wein. Und der Durst in mir noch lange, wird er nicht gestillet sein. Ende von Der Regenbogen. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Boris Greff. Die wunderliche Prinzessin von Josef von Eichendorff. Gelesen für LibriVox.org. Die wunderliche Prinzessin. Weit in einem Walde droben, zwischen hoher Felsenzinnen, steht ein altes Schloss erhoben, wohnet eine Zauberin drinnen. Von dem Schloss, der Zauberin Schöne, gehen wunderbare Sagen. Locken schweifen fremde Töne plötzlich her oft aus dem Walde. Wem sie recht das Herz getroffen, der muß nach dem Walde gehen, ewig diesen Klängen folgend, und wird nimmermehr gesehen. Tief in wundersamer Grüne steht das Schloss schon halb verfallen, hell die goldenen Zinnen glühen,
einsam sind die weiten Hallen. Auf des Hofes steingem Rasen sitzen von der Tafelrunde all die Helden dort gelagert, überdeckt mit Staub und Wunden. Heinrich liegt auf seinem Löwen, Gottfried auch, Siegfried der Scharfe, König Alfred eingeschlafen über seiner goldnen Harfe. Don Quixote hoch auf der Mauer, sinnend tief in nächt'ger Stunde, steht gerüstet auf der Lauer und bewacht die heil'ge Runde. Unter fremdes Volk verschlagen, arm und ausgehöhnt, verraten, hat er treu sich durchgeschlagen, eingedenk der Heldentaten und der großen alten Zeiten, bis er, ganz von Wahnsinn trunken, endlich so nach langem Streiten seine Brüder hat gefunden. Einen wunderbaren Hofstaat die Prinzessin dorten führet, hat einen wunderlichen Alten, der das ganze Haus regieret. Einen Mantel trägt der Alte, schillernd bunt in allen Farben, mit unzähligen Zieraten Spielzeug hat er in den Falten. Scheint der Monden helle draußen, Wolken fliegen überm Grunde, fängt er draußen an zu hausen, kramt sein Spielzeug aus zur Stunde. Und das Spielzeug um den Alten rührt sich bald beim Mondenscheine, zupfet ihn beim langen Barte, schlingt um ihn die bunten Kreise. Auch die Blümlein nach ihm langen, möchten doch sich sittsam zeigen, ziehen verstohlen ihn beim Mantel, lachen dann in sich gar heimlich, und ringsum die ganze Runde zieht Gesichter ihm und rauschet, unterhält aus dunklem Grunde sich mit ihm als wie im Traume. Und er spricht und sinnt und sinnet, bunt verwirrend alle Zeiten, weinet bitterlich und lachet, seine Seele ist so heiter. Bei ihm sitzt dann die Prinzessin, spielt mit seinen Seltsamkeiten, immer neue Wunder blinkend, muß er aus dem Mantel breiten. Und der wunderliche Alte hielt sie sich bei seinen Bildern, neidisch immerfort gefangen, weit von aller Welt geschieden. Aber der Prinzessin wurde mitten in dem Spiele bange, unter diesen Zauberblumen, zwischen dieser Quellen Rauschen. Frisches Morgenrot im Herzen und voll freudiger Gedanken sind die Augen wie zwei Kerzen, schön die Welt dran zu entflammen. Und die wunderschöne Erde, wie Aurora sie berühret, will mit irdscher Lust und Schmerzen ewig neu sie stets verführen. Denn aus dem bewegten Leben spüret sie ein Hochzeitsgrüßen, mitten zwischen ihren Spielen muß sie sich bezwungen fühlen. Und es hebt die ewig Schöne, da der Morgen herrlich schiene, in den Augen große Tränen, hell die jugendlichen Glieder. Wie so anders war es damals, da mich, bräutlich ausgeschmückte, aus dem heimatlichen Garten hier herab der Vater schickte. Wie die Erde frisch und jung noch, von Gesängen rings erklingend, schauernd in Erinnerungen, helle in das Herz mir blickte, dass ich, schamhaft mich verhüllend, meinen Ring vom Glanz geblendet, schleudert in die prächt'ge Fülle, als die ew'ge Braut der Erde. Wo ist nun die Pracht geblieben, treuer Ernst im rüst'gen Treiben, rechtes Tun und rechtes Lieben, und die Schönheit und die Freude? Ach, ringsum die Helden alle, die sonst schön und helle schauten, um mich in den lichten Tagen durch die Welt sich fröhlich hauten, strecken steinern nun die Glieder, eingehüllt in ihre Fahnen, sind seitdem so alt geworden, nur ich bin so jung wie damals. Von der Welt kann ich nicht lassen, liebeln nicht von fern mit reden, muß im Arm lebendig fassen, lass mich lieben, lass mich leben. Nun verliebt die Augen gehen über ihres Gartens Mauer, war so einsam doch zu sehen, schimmernd Land und Ström und Auen. Und wo ihre Augen gingen, Quellen aus der Grüne sprangen, Berg und Wald verzaubert standen, tausend Vögel schwirrend sangen. Golden blitzt es überm Grunde, seltne Farben irre schweifen, wie zu lang entbehrtem Feste will die Erde sich bereiten. Und nun kamen angezogen Freier bald von allen Seiten, Federn bunt im Winde flogen,
Jägerschmuck im Walde reiten, Hörner munter drein erschallen, auf und unter durch das Grüne, Pilger fromm dazwischen wallen, die das Heimatsfieber spüren. Auf viel sonnigen Wiesen flöten, Schäfer bei Schneeflocken schafen, Ritter in der Abendröte knien auf des Berges Hange, und die Nächte von Gitarren und Gesängen weich erschallen, daß der wunderliche Alte wie verrückt beginnt zu tanzen. Die Prinzessin schmückt mit Kränzen wieder sich die schönen Haare, und die vollen Kränze glänzen, und sie blickt verlangen nieder. Doch die alten Helden alle, draußen vor der Burg gelagert, saßen dort im Morgenglanze, die das schöne Kind bewachten. An das Tor die Freier kamen, nun gesprengt, gehüpft, gelaufen, Ritter, Jäger, Provenzalen, bunte, helle, lichte Haufen, und vor allen jungen Recken stolzen Blicks den Berg berannten, die die alten Helden weckten, sie vertraulich Brüder nannten. Doch wie diese uralt blicken, an die Eisenbrust geschlossen, brüderlich die Jungen drücken, fallen die erdrückt zu Boden. Andere lagern sich zum Alten, graust ihn gleich bei seinen Mienen, ordnen sein verworrenes Walten, daß es jedem wohl gefiele. Doch sie fühlen schauernd balde, daß sie ihn nicht können zwingen, selbst zu Spielzeug sind verwandelt, und der Alte spielt mit ihnen. Und sie müssen töricht tanzen, manche mit der Kron geschmücket, und im purpurnen Talare feierlich den Reigen führen. Andere schweben lispelnd lose, andere müssen männlich lärmen, Ritter reißen aus die Rosse, und die schreien gar erbärmlich, bis sie endlich alle müde wiederkommen zu Verstande. Mit der ganzen Welt im Frieden legen ab die Maskerade. Jäger sind wir nicht, noch Ritter, hört man sie von fern noch summen. Spiel nur war das, wir sind Dichter, so vertost der ganze Plunder. Nüchtern liegt die Welt wie ehe, und die Zauberin bei dem Alten spielt die vorigen Spiele wieder, einsam wohl noch lange Jahre. Ende von Die wunderliche Prinzessin. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Sonja. Die zwei Raben von Theodor Fontane. Gelesen für LibriVox.org. Ich ging übers Heidemoor allein, da hörte ich zwei Raben kreichen und schreien. Der eine rief dem anderen zu: Wo machen wir Mittag, ich und du? Im Walde drüben liegt unbewacht ein erschlagener Ritter seit heute Nacht, und niemand sah ihn in Waldesgrund als sein Lieb und sein Falke und sein Hund. Sein Hund auf neuer Fährte geht, sein Falk auf frische Beute späht. Sein Lieb ist mit ihrem Buhlen fort, wir können speisen in Ruhe dort. Du setzest auf seinen Nacken dich, seine blauen Augen, die sind für mich. Eine goldene Locke aus seinem Haar soll wärmen das Nest uns nächstes Jahr. Manch einer wird sprechen, ich hat ihn lieb. Doch keiner wird wissen, wo er blieb, und hingehen über sein Bleichgebein wird Wind und Regen und Sonnenschein. Ende von Die zwei Raben. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Jens Threebeard. Abends will ich schlafen gehen. Von Adelheid Wette. Gelesen von LibriVox.org. Abends will ich schlafen gehen, 14 Engel um mich stehen, 2 zu meinen Häupten, 2 zu meinen Füßen, 2 zu meiner Rechten, 2 zu meiner Linken, 2, die mich decken, 2, die mich wecken, 2, die mich weisen zu Himmelsparadeisen. Ende von Abends will ich schlafen gehen. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Anakreons Grab von Johann Wolfgang von Goethe. Gelesen für LibriVox.org. Anakreons Grab. Wo die Rose hier blüht, wo Reben um Lorbeer sich schlingen, wo das Turtelchen lockt,
wo sich das Grillchen ergetzt, welch ein Grab ist hier, das alle Götter mit Leben schön bepflanzt und geziert. Es ist Anakreons Ruh. Frühling, Sommer und Herbst genoss der glückliche Dichter. Vor dem Winter hat ihn endlich der Hügel geschützt. Ende von Anakreons Grab. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Sonja. An die Sterne von Friedrich Rückert. Gelesen für LibriVox.org. An die Sterne. Sterne in des Himmels Ferne, die mit Strahlen besserer Welt ihr die Erdendämmerung hält, schaun nicht Geisteraugen von euch erdenwärts, dass sie Frieden hauchen ins umwölkte Herz? Sterne in des Himmels Ferne, träumt sich auch in jenem Raum eines Lebens flüchtiger Traum? Hebt Entzücken, Wonne, Trauer, Wehmut, Schmerz, jenseits unserer Sonne auch einfühlend Herz? Sterne in des Himmels Ferne, winkt ihr nicht schon Himmelsruh mir aus euren Fernen zu? Wird nicht einst dem Müden auf den goldenen Auen ungetrübter Frieden in die Seele tauen? Sterne in des Himmels Ferne, bis mein Geist den Fittich hebt und zu eurem Frieden schwebt, hang an euch mein Sehnen hoffend glaubevoll. O ihr holden Schönen, könnt ihr täuschen wohl? Ende von An die Sterne. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Aufgenommen von Boris Greff. Begegnung von Eduard Mörike. Gelesen für LibriVox.org. Begegnung. Was doch heut Nacht ein Sturm gewesen, bis erst der Morgen sich geregt. Wie hat der ungebetene Besen Kamin und Gassen ausgefegt? Da kommt ein Mädchen schon die Straßen, das halb verschüchtert um sich sieht. Wie Rosen, die der Wind zerblasen, so unstet ihr Gesichtchen glüht. Ein schöner Bursch tritt ihr entgegen, er will ihr voll Entzücken nahen. Wie sehen sich freudig und verlegen die ungewohnten Schelme an. Er scheint zu fragen, ob das Liebchen die Zöpfe schon zurecht gemacht, die heute Nacht im offenen Stübchen ein Sturm in Unordnung gebracht. Der Bursche träumt noch von den Küssen, die ihm das süße Kind getauscht. Er steht von Anmut hingerissen, derweil sie um die Ecke rauscht. Ende von Begegnung. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Aufgenommen von Boris Greff.